wir haben es tatsächlich geschafft, Kerman zu verlassen und sind mit unserem Van in die nächste iranische Stadt gefahren. Wer selber schon mal im Iran war oder uns letztes Jahr schon geguckt hat, weiß auch, in welcher Stadt wir sind. Wir sind nämlich in Yazd. Genauer gesagt sind wir jetzt gerade im historischen Teil der Stadt, wie man ja ganz klar sehen kann. Hier sind alte Lehmhäuser, diese bekannten Windtürme und der Rest der Stadt ist natürlich wie in allen alten Städten sehr modern um die Innenstadt drumherum gebaut. Aber es ist auf jeden Fall cool, wieder hier zu sein. Ich muss ehrlich sagen, dass ich dachte, dass es irgendwie blöd ist, wenn wir jetzt wieder in den Iran fahren, weil wir nun mal schon mal hier waren. Aber eigentlich ist es ja auch ganz cool, zu Orten zurückzukehren, wo man schon mal war, zu sehen, ob es einem immer noch gefällt oder ob sich was verändert hat. Oder generell sieht man ja auch nie alles, wenn man irgendwo ist. Deswegen lohnt es sich auch voll, in Länder und an Orte öfter zu kommen, weil sich natürlich Dinge verändern und man immer mehr neue Eindrücke sammeln kann. Und deswegen sind wir jetzt nochmal hierher gefahren. Wir haben jetzt Yazd verlassen. War irgendwie ganz schön, da nochmal hinzufahren, weil es schon eine coole und einzigartige Innenstadt ist und Altstadt vor allem, meine ich. Aber es ist jetzt auch nicht so, dass wir uns denken, okay, wir müssen jetzt noch mega viel Zeit in irgendwelchen Städten verbringen, weil wir waren ja nun mal lang genug in Kerman. Ja. Deswegen sind wir jetzt hier wieder unterwegs. Es ist voll schön, wieder durch den Iran zu fahren. Es ist einfach leere Landschaft, der Verkehr ist angenehm, alles, was wir euch schon tausendmal erzählt haben, aber jetzt waren wir so lange in Kerman, dass ich das schon wieder vergessen hatte und jetzt sind wir wieder unterwegs und es ist einfach ein Träumchen. Das Auto läuft rund, soweit wir wissen und beurteilen können, also darüber sind wir auch sehr froh. Und jetzt gibt es hier unser typisches iranisches Mittagessen, Baked Beans, die sind hier ganz günstig. Mit Champignons gibt es sogar welche. Ja, das geht immer flott und das ist halt was wir auf jeden Fall, also ich vor allem irgendwie vermisst haben in dieser Übernachtungszeit, dass wir keine eigene Küche hatten. Also das ist jetzt kein gutes Beispiel für was kochen, aber ich meine, nicht mal das hätten wir machen können, ne? Wir hatten zum Glück ja Freundinnen, mit denen wir dann zwischendurch gekocht haben, aber es ist schon großer Luxus und das merke ich jetzt nochmal, seine Küche, sein Bad, sein Bett, alles so dabei zu haben. Es ist einfach toll und ich glaube, dadurch, dass wir jetzt ein bisschen gemerkt haben, wie Reisen vielleicht wäre, wenn man so in einem Hotel wäre oder Backpacken würde, weiß ich auf jeden Fall Vanlife viel mehr zu schätzen wieder. Und das ist irgendwie was Positives, was man aus diesem Ganzen nochmal ziehen kann. Okay, und jetzt wird gegessen. So, wir haben es nach Isfahan geschafft und treffen hier eine Freundin von uns, die wir letztes Jahr hier kennengelernt haben. Wir wissen jetzt so gar nicht richtig, was passiert. Das ist immer so, wenn man sich mit iranischen Menschen trifft. Sie hat einfach nur gesagt, parkt euren Van hier in diesem Park außerhalb der Stadt. Das haben wir gemacht. Jetzt gehen wir zurück zum Eingang des Parks und treffen sie da und mal gucken, was sie sich für uns überlegt hat oder was wir dann machen. Wir freuen uns auf jeden Fall sehr, wieder hier zu sein und Leute wiederzutreffen und denen von unserer Reise zu erzählen, aber auch zu erfahren, was bei denen so passiert ist. Ja. Where the grass is always green. Confidence is compliments from strangers on the screen. Easy to get caught up, way too deep in all of someone else's problem. So, jetzt sind wir an einer der Hauptattraktionen in Isfahan, die Siose, das heißt 33 Brücke, weil sie hat 33 Bögen. Aber wir stehen jetzt gerade hier im Fluss quasi. Und wie ihr seht, ist einfach hier gar kein Wasser. Also ein- oder zweimal pro Jahr wird irgendwie so ein Damm geöffnet, dann gibt es hier Wasser. Aber sonst das ganze Jahr über ist dieser Fluss eigentlich trocken. Was ein bisschen traurig ist, weil da hinten sind sogar so ganz viele Tretboote und so. Das ist ein richtig trauriger Anblick. Wenn wir schon mal dabei sind, über Wassermangel zu sprechen, unsere Freundin hat uns erzählt, dass, weil zum Beispiel die Leute in Isfahan und generell im Landesinneren und in den Wüstenregionen und so echt Angst haben vor Wasserknappheit und die Regierung da jetzt nicht so wirklich was gegen tut. Also es gibt echt viele Gebiete, wo einfach kaum Wasser ist, weil das alles für die Landwirtschaft genutzt wurde und halt Gebiete, die irgendwie austrocknen und dann kann man da nichts mehr anbauen und so. Deswegen hat sie sich jetzt sogar ein Haus im Norden des Landes gekauft, also am Kaspischen Meer. Da ist es ja sehr grün, da gibt es krasse Wälder. Das ist so ein bisschen wie in Europa auch. Als Vorsorge für die Zukunft hat sie sich ein Haus gekauft, dass wenn hier in der Zukunft kein Wasser mehr ist, sie dann dieses Haus hat, wo es halt Zugang zu Wasser gibt. Das muss man sich mal vorstellen, das ist schon ganz schön krass. Wir haben noch mal gefragt, wie hoch denn das Wasser hier eigentlich ist, wenn dann mal Wasser da ist.
Aber das ist echt nur so höchstens knietief. Also sehr viel ist es nicht. Was aber lustig ist, ist, dass sich trotzdem irgendwie so ein Flussbett als Sammelpunkt trotzdem nicht ändert, ob da jetzt Wasser drin ist oder nicht, weil wie sich Leute an den Rhein oder an die Elbe setzen oder an die Spree und irgendwie ja abhängen, machen die Leute das hier genauso. Also hier kommen auch ganz viele Leute hin, laufen über die Brücke oder setzen sich halt an den Rand des nicht mehr vorhandenen Flusses und rauchen Wasserpfeife zum Beispiel. Cool! Ich mache ein Video. Jetzt sind wir in der nächsten Hauptattraktion in der Stadt, der Nakshe Jahan Square. Das ist ein riesiger Platz und da gibt es einmal eine Moschee da drüben, dann die nächste Moschee, Iman Moschee. Da drüben ist ein Palast und ganz hinten, dort ist der Bazar. Viele Touris sind natürlich hier, aber trotzdem ist es eigentlich recht entspannt, weil es halt so ein großer Platz ist. Man kann hier gemütlich am Wasser sitzen und ein bisschen chillen und so dieses Treiben sich anschauen und ein bisschen rumschlendern. Also eigentlich ganz schön hier. So, hier laufen wir durch den Bazar. Hier gibt es ganz viel, ja, so Handwerkssachen, schöne Sachen. Gewürze, Bücher, Schmuck. Ja, Alles Mögliche. vieles, was man nicht braucht, was aber schön aussieht, aber natürlich hier auch sehr viel teurer ist als in normalen Geschäften. Nach den kurzen Stops in den Städten geht es im nächsten Video wieder in die Natur und damit weiter. Oh mein Gott! Danke fürs Zuschauen, Chodafis und bis zum nächsten Mal.